Fancy company. It's Tom in a teacup. Das ist hier ein Lantern. Ein hoffentlich spannendes Spiel. Ich habe gehört, man spielt hier eine Laterne, beziehungsweise den Wind, der diese Laterne steuert, um eine Geschichte der Liebe zu verteilen, wie dem auch sei. Lantern. Ich bin gespannt, was auf mich zukommt. Bis auf diesem Bildschirm habe ich noch nichts gesehen beim Einrichten. Und sag einfach mal, los geht's. Ich spiele übrigens mit Controller, falls sich jemand wundert. Man sieht natürlich nicht, dass ich spiele, deswegen ist unten der Controller eingeblendet. Und wir gehen ab in den Sommer. Das ist nur um sicher zu gehen, ne? Hier dreht sich alles. Und die Dame wird wahrscheinlich die Laterne starten. Und sie weint. Und die Träne leuchtet. Diesem schönen Dojo. Und die Welt wird schwarz-weiß. Oder grau. Mit dieser einen grünen Blatt. Da strahlt auch etwas, weil er die Laterne anmacht. Und sie fliegt. Auf mich zu. Und jetzt bin ich gespannt, wer das Spiel sein wird. Abgesehen von gut. Weiß ich nichts. So. Ich kann A drücken. Um Gas zu geben, okay. Tue ich das doch mal. Natürlich fliege ich schon im Kreis. Und mache hier alles bunt. Außer den Bäumen. Und die mache ich auch bunt. Du musst nirgends gegen fliegen. Ich sagte nirgends gegen fliegen, danke. Okay, es geht auch nicht kaputt, wenn ich über ihn fliege. Okay, gut. Ja. A drücken muss ich auch, um vorher zu fliegen. Und ich habe alle Leuchten erleuchtet. Ein bisschen muss ich in diese Steuerung noch reinkommen, aber okay. Die Tür ist offen. Das heißt, ich darf jetzt noch von da weiter fliegen, wo ich bin. Okay, gut.
Nehme ich den Upgrade-Träger noch rund haben, danke. Wieso kann ich hier eigentlich... Ja, doch. Los. So, alles rund gemacht. Ab durch die Tür. Ah. Okay, links. Hirsche. Ah, schönes Gefliege und schön ruhig und ich habe hier ein Ding einfach Klingel erwartet. Okay, aus irgendeinem Grund habe ich da gerade ein Achievement freigeschaltet. Warte mal. Hier ist noch was, nicht weiß. Bunt. Da vorne ist auch vieles nicht bunt, aber kann man ja auch ändern. Und die Hirsche springen hier oben. Schön.
Ja, fahre ich halt links rum. Ja, rechts rum ist es jetzt. Sekunde, Ehrenrunde. Ich bin voll gut im Fliegen. Aber egal. Warte mal. Okay, das bringt nichts. Sturzflug. Hi, du musst auch noch bunt werden. Und dann. Hier weiter bei der Mühle. Und bevor ich jetzt hier alles fertig kriege, lege ich hier nochmal durch. Immer schön rum. Okay, da ich eine brennende Laterne bin, dann nicht durchs Wasser. Ah. Ja, dann mache ich doch hier noch einmal kurz die Runde voll. Vorhin so ein bisschen ausgelassen habe. Ah, hier fehlt auch noch ein Stück. Unglück. Jetzt wird der Turm nämlich bis oben hin voll. Jetzt ist er voll. Wir fliegen einmal unten durch, mal gucken. So. Gut, jetzt mache ich hier alles bunt. Erste Etage, zweite Etage. Ups. Nur was Buntes es lebt.
bewegt sich. Erfüllt von der Liebe oder so. Ich würde ja auch gerne jetzt irgendeinen Quatsch erzählen oder so, aber mir fällt gerade nichts ein, außer hier in der Welt rumzufliegen. Hier überall Farbe reinzubringen. Eine schöne Gegend. Schön und friedlich. Oh. Jetzt fliege ich nochmal hier lang, weil ich Angst habe, dass das große Ding da oben schon das Endgame ist von diesem Anfang. Fliege ein bisschen tief, oder? Wie mein Niveau, ja. Ach schön. Da entspannt man sich doch von der ganzen Arbeit, die einem sonst so im Hinterkopf hängt. Denkt an nichts Böses, auch nicht, dass man morgen früh wieder raus muss. Oder wie er Bewerbung schreiben muss, bevor das Arbeitsamt meckert. Und dann die Bezüge kürzt. Der ganze Stress fällt von einem ab. Man denkt nur noch daran, alles bunt zu machen. Wenn man einen Farbpinsel auf einer leeren Leinwand. Na komm. Ja, einfach nur das Prinzip mache ich jetzt gerade mal alles hier. Ich habe keinen Turm gesehen, der irgendwie zählen würde, was ich mache. Und über die Brücke. Ich wollte da oben hin, ja. Fange ich mal von oben an. Oh, ein Fischerdorf oder so. Das darf ich bunt machen.
Einmal schön hier Außenraum lang. Du darfst bitte auch von Seiten, danke. Schöne Schiffe hier. Keine Ahnung, wie die heißen, aber sie sind schön.